Ich liebe dich. Ich sage es in der dünnen Luft des Morgens. Ich sage es vor dem verwaschenen Regenbogen. Ich sage es vor dem verkalkten Glück. Ich sage es in der sternenstille Nacht. Ich sage es auch, wenn niemand mir zuhört. Ich sage es dem Fremden, der so einsam am Lebensgitter zittert. Ich sage es meinen Kindern, jeden Morgen beim Sonnengruß. Ich sage es meinen Freunden, den Urigen, den Neuen, den Ewigen. Ich sage es der Sonnenblume und der Tanne, der Turteltaube und den Sorgen. Ich erwarte nicht, dass der Wind es mir als Echo zurückbringt. Ich sage es wie eine Chiffre. Ich sage es wie ein Geschenk. Ich sage es wie eine Gnade. Ich sage es auch, wenn man mich lächerlich und skurril findet. Ich sage es wie ein Frühling gegen den ewigen Winter der Welt. Ich sage es wie eine Sonne. Ich sage es wie eine Wonne. Ich sage es, weil es für mich ein Alpha und ein Omega des Überlebens bedeutet. Ich liebe dich. Ich sage es wie eine Säge. Wir schauen es wie eine Säge für alle dünn. Ich sage es wie eine Säge für eine Säge für einen der Autosiertelung. Vielen Dank.